Hallo! Hallo! Ich habe abgemessen. Ja. Hallo Länder! Hallo Tunze! Passt Leute! Passt. Ja, wir machen weiter. Und auch direkt weiter. Mit Akina. Akina, entschuldige. Verzeih mir. Ich habe eine Pfote. Gut, dann du jetzt dran. Wir setzen jetzt mit den Wir setzen jetzt mit den World Vision Song Contest Teilnehmern ein. Viel Vergnügen. Oh yeah! Leute! Hallo! Hallo! Kann mal einer die Tür vielleicht zumachen oder so? Das ist jetzt sehr spontan. Nein! Hallo! Hallo! Ich bin Deko! Ich bin Deko! Hallo! Ich bin ruhig! Ich hatte hier seit Stunden schon, bin gut wie ein Lied, mein Sing, doch bleib ich schon. Schau, wozu die Erde bist du bereit? Und endlich fremd ich mich mehr, als wenn ich vor mir steh, und der Finger an, den ich vor mir steh, wir langen, den du krankst, wir sind hier. Du musst auf wach, schau, das muss heran, ich bin ein Ratsch, der hier keine Menschen seh, nur die Strecke ist aufgebaut, und wenn per dir dein Herz verblüht, ich seh' in deiner Augen und ich bin gewann, ich bin hier, und du hast die Zeit steh'n. Ich habe dir den Fuß gestohlt, du musst am Glauben und an dir wiederholen, du hast deine Liebe süß erwischt, deine Liebe war ein Ratsch, dass meine Finger zieh'n uns anfangt, du hast zuhause einen Angang, ich kenne dich, oder soll ich mich? Und ich, aber ich, ich bin gigantisch, ich bin hier für diesen Augenblick, du musst zu reden und stets, und ich habe noch ein Stück von dir ganz viel, in meinem Erfläch ist er war mein Ratsch, mein Leben und mein Heil, von einem Sticker ohne Beine, und ein ganz süßes geeignet, Ich habe hier eine Diskussion, du musst schon kommen und fliege wiederholen. Ab deine Lippen fließt, dein Lichen war einfach, das über mich. Lass deine Finger ziellos ran werden, du hast du außer einen anderen. Soll ich froh, da soll ich schnell ein? Ich habe hier eine gute Idee. Die Lippen fließt, dein Lippen fließt, dein Lippen fließt in der neuenen Einladen. Wir sind schliesslich, dein Lippen fließt in der Regel eine Knochen-Können. ... in der Regel ein Wisen. Du musst schon kaum noch in dir wiederholen Aber deine Füße erwischt Dein Kind war einfach ins Büro wie mich Lass meine Trinkanzlos wandern Du hast zu Hause einen anderen Soll ich oder soll ich mich? Du kannst auf de Munch werden, aber du kannst dann weg zum Zahnbrechen Ja, ist gerade so Ich bin der Möchner, wie du eine Gute gebe Ja, uah Ist der letzte Lerste?